Oh, wie du gelitten hast, um dieses Biest zu lehren. Doch du hast mich ausgelacht. Andere haben sich in der Sünde gewälzt und getobt. Aber du, du hast den Narren gespielt. Und so kam es, dass du meinen Entwurf verzerrt hast. Ein heiterer Trick. Eine mörderische Komödie. Aber jetzt lacht niemand mehr. Außer dir. Nur die reinen Fasern deines Lebens schimmern noch. Mirage.